Wie toll sind neue Autos, Leute? Ja, ich kann es euch sagen, anhand von unserem wunderbaren, tollen Leihfahrzeug Citroën, den wo wir schon mal in der Werkstatt gehabt waren, da war irgendwas mit dem Getriebe. Jetzt gerade eben habe ich das Auto gewaschen und ja, ich tue immer diesen Tageskilometer zurücksetzen, damit halt dann der nächste Kunde, der das Auto hat, bei 0 wieder losgeht. So, und jetzt will ich euch mal was zeigen, Leute, weil der Mist geht auch nicht mehr. Schaut mal her. Also wir haben 3556 Kilometer. Normalerweise drückt man da drauf. Hat immer funktioniert gehabt. Bis vorhin. Und dann drückst du da drauf. Aber das geht nicht weg. So, es geht nicht weg. Es bleibt bei 39,9 Kilometer stehen. Ey, das Ding ist jetzt gerade einmal ein halbes, dreiviertel Jahr alt. Ich sehe, wie viele Kilometer drauf hat. Und jetzt geht das auch schon nicht. Und klappern tut auch schon wieder irgendwas bei dem Ding. Also ganz ehrlich. Neue Autos. Eure Meinung dazu? Gebt mir Bescheid. Ciao, servus.